Dieses hier angebotene gut gepflegte 6-Zimmer-Reihenmittelhaus ist ab sofort zur Miete frei. Es befindet sich in Hagen-Haspe. 1979 wurde dieses Zwei-Etagen-Haus erbaut. Das Haus verfügt über 2 Garagenparkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 266 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von 161 Quadratmetern auf. Die monatliche Kaltmiete des Objekts beträgt 995 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.